Herzlich willkommen bei CSR Automotive. Weiter geht's mit unserem Golf 7 Tuning Projekt. Wie ihr sehen könnt, ist heute das Thema Seitenschweller und Heckansatz dran. Wie ich jetzt die ganzen Teile montiere, seht ihr sofort im Anschluss. So, unser Klassiker, die TCR Look Seitenschweller für alle Golf 7 Variationen erhältlich. Wir haben unser Gutachten nun erweitert und können die Montage jetzt auch mit dem 3M Klebeband anbieten. Ganz klarer Vorteil ist hier natürlich, im Handumdrehen habt ihr auch die Schweller montiert, hebt bombenfest, aber mal dementsprechend geprüft. Und ja, ich zeige euch jetzt, wie man natürlich dementsprechend die Vorbereitung dafür trifft. Gerade hier im Seitenschwellerbereich haben wir halt den größten Schmutzanteil vom Fahrzeug. Ne? Ich gehe jetzt hier zum Beispiel her und nehme meinen Silikonentferner, weil gern auch mal hier Teerflecke oder so sich anhaften können und natürlich dann damit am besten zu entfernen sind. Ihr könnt zum Beispiel aber auch hier eine Nitroverdünnung nehmen, aber passt auf natürlich, der Lack ist eigentlich geschützt dagegen, aber Silikonentferner ist hier die bessere Wahl oder ein handelsüblicher Teerentferner zum Beispiel, Harzentferner, wie auch immer wir im Zubehörhandel bekommt. Und dann nehmen wir mal wieder unseren Surface Cleaner, der hier auch nochmal die endgültige Reinigung vornimmt. Und dann können wir auch hier wieder die Schutzfolie entfernen. Kante Ansätze. Nehmen wir hier die Flucht der unteren Kante, mitteln das aus und dann können wir das gute Stück ansetzen. Frei. Wichtig, drückt hier den ganzen Schweller einmal ordentlich komplett an die Karosse, damit natürlich das Klebeband volle Haftung hat. Und dann können wir natürlich die Schutzfolie wieder abziehen. Und auch hier kommt uns wieder das schöne Hochglanzschwarz entgegen. Wichtig wäre jetzt hier nochmal zu erwähnen, dass ja diese TCR Look Seitenschweller für die komplette Golf 7 Palette konzipiert wurde. Wenn ihr jetzt ein GTI, ein R-Modell habt oder sonst irgendwas, was werkseitig einen Originalschweller schon verbaut hat, der muss immer demontiert werden. Weil, wie gesagt, ist darauf konzipiert, auf den Original-Metallschweller aufzusetzen. Ich finde es eine sehr geile Sache und wir haben dazu natürlich noch für die Heckschürze ein kleines Add-on. Einmal diese Ecke hier, wie ihr sehen könnt, gibt es nochmal einen richtig schönen Übergang vom Schweller dann hier später in das Fahrzeugheck. Auch sehr geil und von der Vorgehensweise hier eigentlich das allerselbe mit der Reinigung. Mir tue zuerst den groben Schmutz entfernen, danach mit dem Surface Cleaner hinterher und dann können wir das gleich auch ankleben. Folie weg und dann haben wir hier schön den Übergang vom Seitenschweller ins Fahrzeugheck. Finde ich auch eine sehr, sehr geile Optik und rundet das ganze Thema Seitenschweller im TCR-Look natürlich auch einwandfrei ab. Jetzt machen wir noch schnell die andere Seite, könnt ihr euch in Ruhe zurücklehnen und mir dabei zugucken und dann schauen wir uns das Ganze gleich nochmal im Gesamtbild an.
Wie ihr sehen könnt, im Handumdrehen jetzt das Ganze montiert. Ich finde, es ist eine sehr, sehr geile Lösung. Gerade nochmal mit den TCR Lux Seitenschwellern, die jetzt mit dem 3M Klebeband zu montieren. Schneller geht's doch eigentlich nicht. Klar, hier auf der Hebebühne etwas angenehmer von der Arbeit, aber auch unten auf dem Boden, somit kein Hexenwerk. Und ihr könnt direkt wieder losfahren. Gebt dem Kleber aber bitte zumindest noch 24 Stunden Zeit, seine Klebekraft vollkommen zu entfalten. Und dann, ja, steht ihm nichts im Wege. Wie findet ihr das Ganze? Schreibt es doch mal in die Kommentare. Und ich würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Video wieder dabei seid, denn wir sind langsam, aber sicher dem Ende nahe. Das Projekt ist fast abgeschlossen, aber wir haben noch ein bisschen was zu tun und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, ciao!